Und das führt mich jetzt genau da her, oder was? Und dann? Und das is alles. Oder komm ich da uafi? Ja gut, Mann, da is nix. Bin mir überzeugt, da is nix. Ja, wo der Depp die Schuh, den du brauchst. Ja, ich hab wieder blauen Wagen grad. Dass ich die Bettel find. Mehr findst du nicht. Aber bumm, da war noch der andere Weg. Der is halt wieder zurückmarschieren. Da drunten wo, ja? Wo is er da hinten? Bei der Kassetten. Das is immer eine Fackel. Ich hab da irgendwie eine Fackel bauen können. Reparaturwerkzeug. Eine brennende Waffe. Aha. Und wann seh ich da mehr? Ja, das is jetzt nur. Ja gut, sehen tu ich gar nix. Ja, wenn der andere Weg war jetzt. Irgendwo da hinten. Falls ich noch mal find. Badabum, do hab ich das Spielzeug gefunden, oder? Kann das sein? Hey, bist du Batman? Wenn's sein muss, hau ich dich noch zusamm. Aber ich weiß nicht, ich war nicht so weit. Niedrige Energie, warum? Kann er nimmer. Weiß gar nicht, warum. Ja, pass auf, das war aber. Das war der Weg ins nackte Grauen, pass auf. Ich mein, wird noch schlimmer davon. Oh Gott. Eine Steinschlosspistole mit Licht. Kettensäge mit Licht. So was gibt's. Handgemachter Bogen mit Licht, den brauch ich. Aber so, mein Kumpel, diese Kettensäge. Wo treib ich die auf? Oh Scheiße, was ist denn das da? Ja, lebt er noch? Ich hoff's einmal nicht. Einer wenigstens? Pass auf, haben's gelesen? Pass auf, was soll der jetzt? Du, hier, du. Oh, Scheiße. Oh, Baby, ich glaub, der mag mich nicht. Ich glaub, ich sollt türmen. Gut, weiterhalten. Bossfight. Gut, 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 gut. Ja, brennt du. Ja, ganz gut. Is er hie? Noch net, oder? Ja gut, man sieht aber nix. Ja, Mann, deine Brut brennt. Ja, na, es gibt Dörfer. Warum net der Plan, gell? Aber wo is die Mami? Is die hie? Da is ein Seil. Okay, fix. Komm mit deinem Song. Gib dem Zauber Zucker. Vorbei mit Bogen. Der Mann bringt mir nix. Ja, da is. Ja, du Rindviech. Da ruft der Ding einfach. Übersteig deine Fähigkeiten. Mein Baby möchte brennen. Hey, Blöder. Alter, ich glaub, ich leb noch ein bissel. Hat die Sau gefallen? Wo is die Seil? Hey Mami, ja, da is die dumme Sau. Oh, da is das Ding. Ich hab die Sau erledigt. Hey, Jürg, wo erledigt mich? Dieses Rindvieh. Also so, min Kumpel. Gibt eine Belohnung dafür. Dafür, dass ich die Schlampen weggeräumt hab. Der Sam. Was ist mit dem? Wobei, da hinten geht er weiter. Weiß ja, wer bastelt da die Hocker? Pass auf, Kofferlein. Moment, wer bläht denn rum? Bei der Platine, ja, die brauch ich. Hätt ich gern die Belohnung, oder was? Klebebändel und Platinen. Für die Plagerei. Ja, super. Den Krempel hätt ich draußen aa gefunden. Benzin. Und e weitere Kassetten. So, die ganze Belohnung. Pass auf, man könnte noch Bomben basteln gehn. Oh, Bruder, tu die Bombe weg. Schlägt des emol da drin. Eine Kopfbombe. Klebriger Sprengstoff. Was bringt der? Also, dass er biegt. Ja gut, Bub, mehr war da net in der Höhle. Aber soll ma diese Höhlen, wenn ich da mit drin war, sin die dann gesäubert? Oder spawnen die Gegner noch? Ja gut, überzeugt. Mehr krieg ich doch nix. Ein Eindruck. Drauf gschissen, ja, hopp. Mir reicht mit der Hülle. Hab ich gsagt, mir machen jetzt eine Pause. Jetzt müssen mir wahrscheinlich grad do zurücklaufen. In meine vertraute Basis. Aber do hätt ich theoretisch direkt runnerkommen können, gell? Wobei, dem Viech genau vor die Schnauze gsprungen. Und die Lage ruhig. Pass auf. Die hängende Höhle. Erledigt. Ja, das mal, wart einmal. Map her. Ja, bin ich da. Mein Lager ist da hinten. Ja, möcht ich behaupten, wart einmal. Ich war ja gleich da, schön. Praktisch halber gleich bei dem Dorf. Wie schaut's denn aus, habt ihr noch was? Weil ich grad da bin. Wobei ich sag, um die Uhrzeit sollt ich türmen. So, türmt den fort. Weil gleich finster wird. Aber ich sag, do eins weiter kommen mir nicht, oder? In der Story. Hey, das Abendrot. Pass auf. Das Karnickel verdorben. Pass auf, bei dir, wo war die? Wart einmal, da steht der Baum genau vor der Haustür. Aber der fällt mir nicht in meine Mauer rein. Also krieg ich die Krise. Da ist auch noch einer. Und, Buam. Der ist abgeschlossen. Das hängt noch. Aber ich würd sagen, Tür zu, wir machen Pause. Pass auf, mein Wasservorrat, der is noch do, gell? Do hinten hab ich nix mehr. Schmeiß den weg, der war hie. Mutantenausrüstung. Alter, wirklich, das is jetzt die Mutantenhaut um. Praktisch. Okay, Leute, dann so, bevor wir die nächste Höhle erforschen, legen wir da eine Pause ein. Und dann so, beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und servus.